dann kostet das Ganze 2.200 €. Boah, Die ist nicht Schrott, ne. Wenn man mich so fragt, eigentlich nichts dran. nimm mal was mit für unterwegs. Ja. Heute haben wir noch ein Mega-Thema. Haben wir hier einen Tesla. Da gibt es wohl unendlich viele Teslas, die ein Problem haben und da vorne quietscht es unglaublich. Ach du Scheiße. Bitte bringen Sie uns das Auto nur, wenn wir den Fehler reproduzieren können. Hallo zusammen, heute wieder Neues aus der Werkstatt. Ja, hallo, Sie haben Post. Genau, das ist die Familie Klaas. Und erstmal, wir sind tolle Fans von uns und haben sich beschwert, weil voriges Jahr haben wir T-Shirts von denen geschickt bekommen. Ja, vielen Dank für die T-Shirts nochmal. Die haben wir nicht gezeigt, weil es einfach so viel war und. Aber ich ziehe das immer an, wenn ich mit meinem Jaguar fahre. Da war auf jeden Fall ein Jaguar drauf. So, dann haben die uns, wir haben doch ein bisschen Süßigkeiten geschickt. Oh, Und Hundeleckerli. Hundesüßigkeiten. Hundeleckerli. Darko! Darko! Da freut er sich aber. Darko! Komm, Junge, komm! Guck mal hier. Du willst den Zehner, ne? Warte, du musst gucken, was er wählt. Geld ist dem Hund einfach nicht so wichtig, siehst du? Das ist das liest, dafür ist den oder den? Der schluckt die ganzen Stücke runter, ne? Ja, na Da klar. hat er gar keine Zeit Er hat für. keine Zeit zu essen. Also, auf jeden Fall, Zehner ist für die DKMS, oder nicht für die DKMS, für den Eisverein, vielen Dank. Und eigentlich geht es um einen Nissan Qashqai. Die Dame, die Caro, stand in der Ampel, oder besser, wollte den Sohn anschnallen und wollte loslegen. Pop, plötzlich knallte der Gang ohne Ende rein, dann war sie bei Nissan, haben es auslesen lassen und der Wagen hat aber erst gelaufen, 24.500 Kilometer. Dann haben sie das in Nissan gebracht, auslesen lassen, da haben sie erst mal 50 € für bezahlt, auch nicht schlecht. Und dann waren sie bei Nissan, eigentlich hat der Wagen ja noch Garantie und dann haben die gesagt, okay, wenn es am Getriebe liegt, dann würde das die Garantie übernehmen und wenn es keine Garantie ist, dann kostet das Ganze 2.200 €. Boah, weil 2 Massenschwungrad neu muss und. Ja, und jetzt fragen die sich, woran hat die liegen? Ne? Was ist denn überhaupt kaputt? Falls ihr euch fragt, warum Nissan uns nicht entgegenkam, erstens, weil sie vorher in der Fremdwerkstatt waren und zweitens, Auto ist aus der Garantie. Und sie fragen sich, was ist denn überhaupt los mit dem 2-Massenschwungrad? Was ist denn da kaputt gegangen? Guck mal, hier kannst du auch mitmachen. Hans-Jürgen, komm. Komm, Hans-Jürgen. Komm, Hans-Jürgen. Pass auf, jetzt kommt der Test. Und Hans-Jürgen, komm. War doch klar. Vielen Dank für den Zehner. So, jetzt schauen wir uns das mal an, hier die Kupplung. Die Kupplung ist noch, der Belag ist noch, ist noch gut. Ja, aber auch, naja, geht. Passt schon. Da sehe ich gar nichts dran. Also ich kann da jetzt nichts. Der kommt wieder zurück, ne? Ja, arbeitet wunderbar. Der Automat ist aber nicht dabei. Da ist noch ein Paket und noch ein Teil drin. Oh. Ah, guck mal, hier kann man auch schön sehen. Für diejenigen, wo wir schon mal immer erklären, wo der Drehzahlfühler sitzt. Der Drehzahlsensor sitzt meistens hier so an dieser Stelle dran. Hier sind die ganzen Zähnchen, womit der die Geschwindigkeit, der Motordrehzahl zählt. Und diese Lücke hier, das Stück, was wir hier sehen, das zeigt, wo der erste Zylinder auf OT ist, das heißt obere Totpunkt, wo der Kolben ganz oben ist und wieder auf dem Weg nach unten sein wird. Da kann man das schön die Unterbrechung sehen. Das ist alles mit hier drin. Ich sehe aber da überhaupt gar keinen Fehler dran. Also ich warte, bis es angeschnallt war. Es ruckte kurz, Motor aus, okay, abgewürgt, dachte ich. Ich wunderte mich heute und schaute auf meine Gangschaltung und stellte fest, dass ich versuche, mit dem dritten Gang zu fahren. Also Gang raus und versuchte, den ersten Gang einzustellen. Ging nicht. Auto blockierte. Ich war verwundert und versuchte es mit etwas Kraft, ging immer noch nicht. Wie machte ich den Motor aus und schauen, ob es dann einzulegen ist. Leider ging der erste Gang immer noch nicht rein. Was? Motor aus
Ich könnte Aber jetzt stopp mal, hier nicht- wenn du ausmachst, muss der erste Gang reingehen. Fertig. Das ist ein Ding, weil der sich. Nicht zwingend. Ich habe schon gehabt. Okay, wenn du hat er gerade sich- auf Ritzel Nee, stehst. da hat das Getriebe, die Kupplung sich aufgehangen, die war vollkommen Schrott und du kriegtest den Gang gar nicht mehr raus aus dem Getriebe. Du konntest den nicht mehr rausnehmen. Ja, aber die ist ja nicht Schrott. Die ist nicht Schrott, nee. Hier ist, also wenn man mich so fragt, eigentlich nichts dran. Okay, die tun wir sehen jetzt hier nichts, wir sehen hier keinen Fehler dran. Wir gucken mal, ob wir jemanden finden, der uns da was zu sagen kann. Nämlich die Firma Look. Da gucken wir mal, da haben wir bestimmt auch irgendwie Connection zu. Schauen wir mal, ob die uns das mal prüfen können. Und dann sagen wir noch was dazu. Aber Caro, wir sehen ja jetzt erstmal nichts. Da muss man natürlich auf den vorigen. Mal ganz kurz, bitte! Oh, ist das laut, oder? Darfst sofort weitermachen. Und wir gucken mal, ob wir das... Darko, Hier ist was für die Zähne, Zahnpflege. ich habe dich gar nicht gerufen, Darko. Nur ganz kurz, bitte. Du hast gepfiffen. Oh, guck mal. Komm, mein Schatz, nimm mal was mit für unterwegs. Und die Zahnpflegesticks, da musst du auch jetzt Zähne putzen. So. Auf jeden Fall, wir gucken mal, wir sprechen da mit Luke und sagen wir euch noch was dazu. So, das ist das eine. Darko, ist jetzt genug? Hier, gib mir noch einen, so einen hier. Mann, ja, der platzt Für die gleich. Zähne, der ist für die Zähne zu putzen. So, Pfeife, hau ab. Am Halsband festgemacht. Aber heute haben wir, also das machen wir, ne? Und heute haben wir noch ein Mega-Thema und zwar haben wir hier einen Tesla. So, wir sind ja jetzt nicht so, naja, egal. Okay, und da gibt es wohl unendlich viele Teslas, die ein Problem haben und da vorne quietscht es unglaublich. Wir fahren jetzt mit dem Wagen. Ich habe es selbst noch nicht gehört. Basti hat den Wagen mitgebracht und wir haben da mit einem guten Partner von uns eine Lösung. Für alle Tesla-Fahrer mega interessant. Jetzt fahren wir erst mal Probe in der Kiste. Kurze Info, Leute. Raucherzeuger im Angebot im Fabuka Shop. Für jeden Hobbyschrauber und für jede Werkstatt. Für jede Werkstatt sowieso unerlässlich. Mit ganz viel Zubehör dabei. Schaut mal im Fabuka Shop nach. Schnappt euch das Ding. Mega geil. Jetzt im Angebot schnappen, nur begrenzte Stückzahl. So, Tesla. weiß. Tür aufmachen? Geht hier nicht? Mit der Kamera, ne? Kannst du sagen, so. Meinst du, muss ich da reingucken? Ah ja, wenn ich da reingucke, ging's auf. So. So. Kindersitze drin. Ja, dann kannst du doch rein. Basti, der passt doch genau Basti. richtig für dich. Mit Kindersitz. So. Reicht das jetzt, wenn man die Karte hier so bei sich führt oder wie? Oder muss man die noch irgendwo hinhalten? So. Guck, das haben wir uns gerade ins Wohnmobil eingebaut. Ne? Das ist hier schon alles Standard drin. Ja. Das ist schon geil, oder? Was sehen wir denn alles? Ah, das sind die kleinen Kameras, die oben hier oben drin sind, wo du gerade dran gehalten hast. Aha. Ich kann mit so Autos nichts anfangen, die keine Geräusche abgeben, ne? Wenn ich Gas gebe. Doch, weiter. Mach doch Geräusche, was willst du denn? Bröm. Bröm, bröm. Bröm, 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 bröm. Bröm, bröm. Ach du Scheiße. Aber das war... Oh. Also ich kenne so einen Zweimaster, der macht auch so Geräusche. Ach du Scheiße. Bitte bringen Sie uns das Auto nur, wenn wir den Fehler reproduzieren können. Schön ruhig das Auto, ne? Also ich kann sagen, es ist eindeutig von der rechten Seite. Meine Güte.
schön, wenn man so einen ruhigen Tesla hat, ne? Das ist schon angenehm. Ja, so macht er wenigstens ein bisschen was an Geräuschen. Jetzt kommt unsere Teststrecke hier. Was jetzt machen? Sagen wir mal in der Werkstatt auf so einen Prüfstand, ob der Jürgen recht hat, rechts oder links. Mit dem Stoßdämpfer vom Prüfstand. Ja. Ne? Den kannst du ja ganz langsam einstellen, dass du nur so machst. Ne? So, Ja, wir können jetzt einfach mal durchlaufen lassen. Und bleiben, Wenn der schnell fackelt, hat er gar keine Zeit zum Quietschen. Meine Güte. Junge. So, und davon gibt es wirklich unendlich viele Fahrzeuge, die genau das Problem haben. Und wir zeigen euch, jetzt fahren wir erstmal in die Werkstatt und fahren auf den Prüfstand und gucken, ob es rechts oder links ist. Aber es scheint wirklich rechts zu sein. Und wie gesagt, da gibt es eine Lösung für. Und erstmal zeigen wir euch, was da passiert, was sie da bei Tesla einfach für eine Fehlproduktion hingelegt haben. Und nicht, dass das Auto eine Fehlproduktion ist, sondern das ist einfach technisch nicht ausgereift. Ach, du meinst das ganze Auto nicht? Nein, das habe ich nicht gesagt. Ne? Ich finde das ja gar nicht so schlecht, das Auto. Ja. So. Und links ist links. Linke Seite. Sieht gut aus. So hörst du auch nichts, Holger. Doch. Hörst du das? Ja, aber minimal nur. Ja, es ist auf jeden Fall rechts. Ist auf jeden Fall rechts. Dreh mal hin und her. Ne, fahr mal ein Stück zurück oder vor, dass du nicht auf dem Eisen stehen. Jo. Besser so. Machen wir auf der anderen Seite. Gesundheit. Ist rechts. Ja. Rechts. Ja, sehr schön. Fahren wir Ja. auf die Bühne, ne? Ja. Ja, Jürgen ist jetzt auch ein totaler Fan geworden von E-Mobilität. Der sagt, lass mich unbedingt mal fahren. Das sagt es aber keinem, dass ich ein E-Auto gefahren habe. Ja. Ja, super Auto, ne, Jürgen? Was? Das System kriegt man einfach nicht das Benzin aus dem Blut. Ja. Aber lass so stehen, haben wir vorne ein bisschen Platz. Wie mache ich denn aus? Das fragt mich doch nicht. Nimm mal die Karte mit, dann machen wir die zu. Zu ist gleich aus. So. Gut, dann holst du mal die Nipples. So Nipples. Ja, ein Nippel. Wir müssen die erst dran machen, bevor wir den. So kriegst du die nicht dran. Also, hier jedenfalls, oder? Nein, Weil muss ich schon ein ein bisschen bisschen runter. Ja. Okay. Noch nichts machen. Ich habe den hier 2 Tage laufen lassen, Freitag und am Montag. Ja, Ich mach drüben. guckst du mal bitte. Ja gut, musst du sich als normale Werkstatt einfach nur eine andere Bühne kaufen, um Tesla hochzuziehen. Nee, die anderen Bühnen haben einen tieferen Einstieg, da geht das schon. Ne? Hier guck mal, kann man hier auch sehen, ne? Hier, das ist was tiefer. Auf jeden anderen Bühnen hätten wir den auch hochgekriegt. Hier ist natürlich das noch viel bequemer.
Ja, dann würde ich sagen, machen wir die Räder runter und dann schauen wir uns das Ganze mal an. Willst du links auch abmachen? Ja, links, rechts, klar. Bei solchen Reparaturen muss man das nicht absperren, dass es ein E-Fahrzeug ist. Nee, weil wir da ja nicht an die elektrische Anlage dran gehen brauchen, bei solchen Fahrzeugen, das Ding nicht elektrisch freizuschalten. Es sei denn, wir würden jetzt was an den Kabeln machen oder irgendwas mit den Kabeln in Verbindung kommen, tun wir ja aber nicht. Pass auf, fall nicht. Fall nicht. Da, andere Seite. Oh. Das lag schon so da drin. Lag schon da drin. Das ist die Mutter, um die Bremsscheibe bei der Montage zu sichern. Und da hat es wohl einer vergessen, im Werk das Ding richtig festzuziehen. Naja, gut. So. Hier haben wir den Querlenker. Das Problem ist, dass hier oben in diesem Kopf das Geräusch rauskommt. Da quietscht der innen dran. So, und wie passiert das? Das können wir jetzt mal zeigen. Ich gehe mal eben eine Wanne holen, damit wir hier nicht alles unter Wasser stellen. Jürgen, gehst mal eben eine Gießkanne holen. So. Problematik, warum das Ganze geschieht, ist, hier ist ein Querlenker. Dieser Querlenker, der ist hier oben, dieser Kopf ist in Kunststoff. Wir haben das in Kunststoff eingebracht. So, und wenn dieses Kunststoff, da ist ein Kleber drauf, dieser Kleber löst sich hier oben drin, da oben an dieser Stelle. Kannst du das so gut sehen? Wir nehmen den ja gleich nochmal raus. Der löst sich dieser Kunststoff. So, und wenn es jetzt regnet, das ist das, was Jürgen jetzt mal eben simuliert, indem er Wasser auf die Scheibe macht vorne. Guck mal, ob es passt. Ja, mach mal. Ja. So, dann kann man hier oben sehen, hier oben ist ein Ablauf. Ja. Und weiter, mehr Wasser. Mehr Wasser habe ich nicht, ich habe nur dieses hier. Oh, gib mal Gas. Müsste ich Gib mal an den Gas Nordsee bitte. fahren, kriege ich mehr Wasser. So, dann läuft das hier oben drauf. Trifft hier oben drauf auf diese Stelle und sorgt dafür, dass das Wasser, wenn es mal richtig regnet, also richtig, weil wahrscheinlich jung ist, da geht da auch nicht richtig raus. Dann trifft das hier oben drauf, läuft hier oben rein und sorgt dafür, dass dieser Das fällt da drin aus. Querlenker kaputt ist. Das ist einfach meines Erachtens nach einmal eine Fehlkonstruktion von dem Querlenker und dann, dass man überhaupt das Wasser in so einer Form hier komplett auf die ganze Achse und sowas drauf laufen lässt. Das würden deutsche Hersteller anders machen. Die würden das hier zumachen und anders ablaufen lassen. Theoretisch wäre es ja nicht schlimm, denn das Wasser, was vom Reifen hochgeschleudert wird, kommt ja auch hier in den Radkasten Ja, aber diese rein, Menge, die und oben läuft dann reinläuft. an den Seiten runter. Aber diese Menge, ja. die da oben und das rein läuft direkt von oben drauf. Denk dran, der ganze Staub und der Sand, der von der Frontscheibe mit runtergetragen wird. Ja. Also da hat der Göscher recht. Der ganze, regnet es ja nicht so viel, ne? ja, der ganze Dreck hat der Göscher recht. Der ganze Dreck, der darauf. Also da müsste man im Prinzip hier eine Verlängerung einbauen, dass das hier irgendwo anders abläuft. Ja. Das sind eben so Erfahrungen. Das sind mega Autos, aber gibt es eben so ein paar Sachen, da haben die Deutschen vielleicht dann doch ein bisschen mehr Erfahrung und lassen das Ganze schon mal, will ich so sagen, ist so. So, wir bauen jetzt die Querlenker raus. Die Problematik ist da dran, hier unten, da oben rechts und da oben links ist eine Schraube. Da kommt man so, ja, da oben, Pass auf, da ist eine Schraube. Da sieht der Basti nicht. Da ist eine Schraube und da auf der anderen Seite ist eine Schraube. Deswegen muss oben der ganze Rahmen losgemacht werden. Den Rahmen kann man nur losmachen, wenn man vorne den Kofferraum, die ganze Kunststoffverkleidung rausbaut, den ganzen Rahmen rausmacht, dann kann man ein Stückchen nach vorne ziehen. So, das machen wir jetzt. Ich würde sagen, du schneidest das Ganze irgendwie schön zusammen, Basti, und wir knallen, gehen jetzt
Vollgas und bauen die Querlenker raus. Und dann gucken wir uns die Querlenker an, schneiden die mal auf und dann sagen wir euch, was Meile sich da hat einfallen lassen als HD-Produkt. Richtig Ich gut. komme wieder, wenn du ihn raus hast. Ja? Auf Wiedersehen. So, das war die linke Seite, hat keine Geräusche gemacht. Obwohl die auch fest ist. Und Das das ist, hier, die, ist über die hier andere kannst du Seite. schon. Bob, hast du gehört? Weil wir müssen dich eigentlich ganz leicht hin und her bewegen. Aber hier kannst du auch schon den Fettaustritt sehen. Guck, da. Ja, das Wo ist das, der helle Punkt ist da. schon mal. Oder der dunkle, besser gesagt. Ja, das ist das Problem, dass da eben das Wasser reinläuft. Hast du einen Hammer da? Ach komm, ich im Fäustchen. Ja, Halt mal fest, egal. Warte mal. Lass uns das logisch machen. So. Nimm einen dicken Schraubenzieher. Und hier läuft das wohl rein. Dann läuft es da drunter. Okay, vielleicht kriegen wir noch ein bisschen mehr auf. Ich hole mal eine Flex. Da oben drauf klebt das ganz gut. Nur da oben drauf. Ja. Ja, also hier, Ist alles miteinander vergossen, da ne? ist es echt, ja, das haben die drauf geklebt. Ne? Ja. Und hier an der Stelle kann man auch sehen, wo hier auch der Dreck drunter gelaufen ist. Da sieht man es ja, dass da eben nichts geklebt hat. Ne? Da hat es geklebt und hier an den Stellen hat es nicht geklebt. Und dann läuft das Wasser hier drunter, läuft hier drauf, in den Mengen natürlich, und sammelt sich dann hier und macht dann innen drin. Komm, ich würde gerne mal den Schraubstock einspannen und mal den Kopf wenigstens wegschlagen. Dann schlagen wir mal den Kopf weg. Nimm einen dicken Meißel mit. Den hier. Ja, und einen dicken Meißel. So, jetzt hängen wir den in irgendeine Richtung weg. Liegt der so? Ich verpiss mich. Nee, das dachte ich jetzt nicht. Den kriegst du Mach nicht du mal. raus. Ja, mach du Das mal. kriegst du nicht raus. Ja, was willst du machen? Ich wollte den hier oben wegschlagen. Ah. Ich wollte sehen, wie das von oben drin aussieht, wo das Wasser dann da reinläuft. In den Kopf. Nach unten kannst du den nicht rausschlagen. Das dürfte nicht gehen. Ja. Naja, das ist aber, okay, das ist jetzt, also, ist jetzt schon
Metall, aber guck mal, wie stark ich den da einfach so verbogen kriege. Das ist ja auch nicht so ganz. Das ist Plastik hier. Ja, aber das, guck mal, wie ich das einfach verbogen Ja, kriege. der ist ja auch offen hier vorne, ne? Da. Bis dahin geht das ja nur. Ach, und dann haben die das da so reingeklebt. Und dann ist das da drin vergossen. Ja, mach mal. Das ist echt Ist ja bis dahin bis dahin. geht das Metall. Der Rest ist eingeklebt. Das Ja. Metall geht nur bis hier vorne hin. So dass er gerade so ein Stück eingeklemmt ist. Das geht rum. Jo. Wo denn? Bis dahin. Und das ist Kunststoff, ne? Ja. Hol mal die Flex. Und so. Schön, dass wir Zeit haben, wenn wir YouTube drehen. Also kompletter Metallring. Okay. Okay, nicht schlimm. Jetzt gucken wir mal, ob wir für die andere Seite ob wir da was reingucken können. Also das ist schon Hammer, was das Verbundmaterial da aushält. Muss ich echt sagen, Hammer. Aber gucken, ob wir hier drin was sehen können. Ja, da ist Wasser drin. Da steht das Wasser drin. Ja. Da steht das Wasser drin. Ja. Da, Achtung, kannst du das sehen? Da. Ja. Und das ist das Problem. Und das kommt von der oben, fließt es dann irgendwo rein. So, so. Und dann verrostet natürlich da innen drin die Kugel. Da innen drin, da kann man sehen, Ja. wie das Und Wasser, dann knarzt das ganze das Ding. Wasser da drin steht. Ja. Ja, das ist alles schön eingefettet, aber das geht reibt natürlich da weg und dann steht das Wasser drin und dann knarzt Rostet es. das und knarzt es. Gut, okay. Du setzt dich eben mit. Kommen wir gleich weg. Jetzt ist hier die Frage, was hat sich da Meile einfallen lassen? Das zeigen wir euch jetzt. Guck mal. Meile HD. Heavy Duty. Meile sagt ja, dass von dem Model 3 und Model S ungefähr. Y ist, Model Y ist auch noch da drin. Ja, Y ist auch noch da drin. Ja, dass da ungefähr 700.000 Fahrzeuge rumfahren, laut der Statistik von Meile. Und die haben jetzt hier eine Erfindung gemacht, Die dieses Problem haben. die dieses Problem haben. Genau. So, was hat Meile gemacht? Wenn ich jetzt das anschaut, was wir gerade versucht haben auseinanderzunehmen. Hier ist der Kunststoff, ne, da wo das Wasser eingelaufen ist. Meile hat komplett dicht gemacht. Das heißt, das Wasser kann hier weiter drauflegen, kein Problem. Das hier ist aus Aluminium, also ist auch noch leichter als das hier. Oh, Riesenunterschied. Ja. Oh. Die haben auch noch ein Gewicht hier dran gemacht, ne? Ja, wegen den Schwingungen, also je leichter es ist, desto besser ist es auch fürs Fahrwerk. Dann haben sie hier die Gummis verstärkt, größere Ausführung, Gummis verstärkt, dadurch längere Haltbarkeit. Die schwingenden Massen sind weniger, dadurch, dass es leichter ist. Ne? Das, was bewegt werden muss, ist weniger. Deshalb angenehmerer Fahrkomfort. Also hier hat man schon sich richtig Gedanken Und gemacht. die Kugel hier ist größer als bei der anderen, Als anderen Leder. Ausführung. Deswegen Längere größer, Haltbarkeit. längere Haltbarkeit. So, da bauen wir jetzt ein, Mehr das ganze System Fahrsicherheit. hier. Und dann schauen wir, jetzt sind noch neue Schrauben dabei. Also HD ist ja bei Meile, die machen sich eben Gedanken über Sachen, die irgendwie nicht so gut sind im In der OE. Originalfertigung. Und dann bauen die eben bessere Sachen. Und das ist aber eindeutig. Hier kann es draufregnen, wie es will. Da geht keins vorbei. Das Wasser geht daran vorbei. Das wird kein Problem sein. Gut, dann bauen wir das ein. Dann schauen wir mal, ob das Ding funktioniert. Gibt es links, rechts Unterschiede? Ja, es gibt links, rechts. Ne? Das ist der Knazi gewesen. Ne? Ja. So, der hat die zwei Nüppelchen auf der Seite, oder die drei. Und
Der hat die auf der Seite. Ich schmiere hier dran von dem. Gut, dann kommt der auf die Seite und der andere kommt auf Das die ist der andere. rechts und der hier ist, der ist Okay, links. gut, dann bauen wir den Kram jetzt mal ein. Also jetzt haben wir den Punkt, dass der Querlenker drin ist. Jetzt muss man aufpassen, die obersten 2 Schrauben, ja, rechts und links, da wo die Gummis drin sind, der ist ja jetzt ausgefedert. Also jetzt mal grob gesagt steht hier jetzt so. Das ist hier die Position, weil die Feder raus ist, ne? Also wenn der Wagen hochgehoben ist. Wenn wir den jetzt hier anziehen, fest anballern, den Wagen dann auf die Räder stellen, dann geht das rauf und die Gummis hier stehen total unter Spannung. Bei sowas immer bei Querlenkern immer erst anziehen, wenn der Wagen eingefedert ist. Wir haben jetzt hier Gummis runtergestellt. Der Jürgen fährt den Wagen jetzt mal runter. Und dann kann man dann sehen, wie das hier einfedert. Mal langsam, ja? Und dann bis er dann hier komplett am Anschlag ist. Weiter. Und jetzt kommt er rein. Jetzt geht er rein. Gut, okay, passt. Er ist jetzt vorne auch frei. Ne? Was? Der Aufnahmepunkt von Ja. dem Wagenheber ist vorne jetzt frei. Jetzt können Okay, wir ihn anziehen. fahr noch mal ein bisschen rauf, Jürgen. Das ist, glaube ich, was viel. Warum? Ja, das ist was viel. Mach mal. Das steht doch jetzt auf seinen Rädern. Ja, fahr noch ein bisschen rauf. Der ist aber. Ja, nee, du hast recht. Der steht doch jetzt auf seinen Ja, da Rädern. hast du vollkommen recht. Ist auch vollkommen. Was sehe ich? Was sollte ich sehen? Nee, du siehst jetzt hier, dass wir jetzt hier die anziehen hier. Da, jetzt ziehen wir die hier an. Und hier auf der anderen Seite ziehen wir ihn auch an. So. Ziehen wir die wieder rauf. Klar, jetzt in dem Moment, wenn wir die jetzt raufziehen, sind die Gummis natürlich in die andere Richtung um Spannung, aber das ist ja, der federt ja nicht immer hin und her. Das macht denen nichts, ne? Aber wenn man es genau andersrum machen würde, dann wenn die immer unter Spannung und würden sich so ruckzuck kaputt reißen. Es gibt so Spezialisten, denen passiert das manchmal und da ist einfach, bei dem Punkt muss man echt achtsam sein, weil die ruckzuck wieder kaputt sind. So, dann Die schauen wir wundert weiter. sich dann, hat nur ein halbes Jahr gehalten. Ne? Jo. Jetzt mach hoch, ja? Ja. So, das habe ich fest, das habe ich fest. Jetzt nach oben den Sensor rein. Kommt mal so schön dran. Das ist der Sensor für die Höhenkorrektur. Der ist hier vorne drin eingehangen. Und je nachdem, wie die Position des Fahrzeugs ist, des Fahrwerks, ob mehr beladen ist oder weniger beladen ist, dementsprechend gibt der Sensor dann ein Signal an die Scheinwerfer zum Beispiel und macht dann die Höhenkorrektur. Auch geil. Wir sitzen hier in dem Tesla drin und da vorne werben wir für E-Fuels. Da vorne ist unser E-Fuel Schild. Schild. Ja, so ist eben Technologieoffenheit. Ne? Elektrisch fahren, geht sowohl E-Fuels, als auch. alles Ja. das geht. So, jetzt haben wir alles wieder drin. Man hört schon, ist relativ leise. Man hört schon mal erstmal nichts. Es war nichts, genau. Jetzt machen wir mal die Fenster zu. So ist eben E-Mobilität. Ne? Das ist einfach. Ist mir einfach zu leise. Was sagst du? Ja. Oh, was ist das schön. Ist das nicht schön? Ja, das ist nicht schön. Das ist schön. Da kommt Heinz. Ach, halt mal. Kein Geräusch, kein Knarzen. Beschleunigen, kein Knarzen. Alles
Alles wunderbar. Ja, so muss es sein. Und da muss ich sagen, wenn ich die Technologie hier innen drin sehe, die brauchen vielleicht noch ein bisschen was, aber die Autos sind meines Erachtens nach schon ein Auto, was man fahren kann. Und wenn man die so ein bisschen optimiert, wie jetzt hier mit den Querlenkern von Meile HD. Dann werden die auch immer besser, die Autos. Genau. Und vielleicht wird Tesla ja auch irgendwann mal sagen, okay, wow, da haben die was, oh, guck mal da, ne? Vielleicht sehen die unser Video, keine Ahnung, was. Kaufen die dann bei Meile. Oder sie entwickeln wirklich eigene, anständige. Ich meine, vom Verbund hat man gesehen, das ist schon ganz schön stabil, obwohl man es biegen konnte. Jetzt ist auf jeden Fall noch stabiler drin. Wir haben leichtere Teile durch das Aluminium. Das ist auf jeden Fall, das Fahrzeug ist jetzt auf jeden Fall optimiert. Ja. Und das macht Freude. Und wenn man das jetzt hört, Dass man nichts mehr hört. herrlich. So, ihr Lieben, heute mal nur ein Auto. Wenn es euch gefallen hat, Daumen hoch, macht's gut. Lasst es gut gehen. Sollen wir noch eine Runde fahren? Nee, Ich sage eher ja. wie gut, dass ich meinen Diesel dabei habe. Bis dann. Tschüss. Tschüss.